Der Holsteiner Jung im nordfriesischen Exil. Das ist meine neue Wahlheimat. Hier stehen wir an der Grenze und das gucken wir uns jetzt mal so an. Die Gegend hier ist unheimlich flach. Das ist für mich aus der holsteinischen Schweiz schon ungewohnt. Aber guckt euch das mal an. Das ist hier wie glatt gezogen mit der Klinge, flach gebügelt. Wenn die nicht ab und zu mal so einen Knick hätten, du könntest hier 3 Tage lang geradeaus gucken. Die lokale Architektur ist eine ganz besondere, denn der nordfriesische Drehflüglerbau hat hier einen ganz hohen Stellenwert. Überall stehen die Dinger rum. Meistens drehen sie sich auch. Komisch. Und die Mädels hinter mir sind zwar keine Highlander, die sind aber auch ganz nett. Schotten nennen einen See bekanntlicherweise Loch. Hier haben wir also das Loch Ladelund zum Badevergnügen für die Eingeborenen. Und für so einen abstinenten Ostseeschotten wie mich ist es eine willkommene Abwechslung im Flachlandalltag. Und wo wir schon mal hier sind, kann ich auch gleich eine Frage beantworten. Warum zur Hölle nennt sich der Typ Mac Hawk? Ganz einfach, mein Vorname ist Falk, kommt vom Falken, dem komischen Vogel. Und dieser Vogel heißt im Englischen Hawk. Und meine Bandkollegen haben mich deswegen einfach mal Mac Hawk genannt. Gefällt mir. Und abschließend noch die Frage, wie kommt man zu The Baltic Scots? Das wiederum ist nicht so einfach. Ich habe das mal vorbereitet. Das beginnt mit der Ostsee, geht über verschiedene Verkettungen durch die holsteinische Schweiz bis hin zu einer Band namens Get Wet, die es mal gab, mit verschiedenen Bandmitgliedern, ehemaligen Aushilfen etc. und dem Beschluss, wir machen The Baltic Scots. Und so sind wir seit einiger Zeit immer erfolgreicher für euch unterwegs und leben den Schottenrock. So, das war es erstmal von mir. Ein kleiner Einblick aus meiner Umgebung, wo ich mich aufhalte und was ich manchmal für Blödsinn mache. Ich wünsche euch was. Happy Corona.